Was ist passiert? Sie haben den Boden mit Dynamit gesprengt. Das muss das Erdbeben ausgelöst haben. Oh Gott. Wie ist die Stadt? Raus! Schnell bevor das ganze Gebäude einstürzt! Wir müssen zur Ausgrabungsstätte! Kessler, können Sie mich hören? Helga ist weg. Ich habe die Schraubung mit ihr. Ich komme zurück zum Boot. Sie verstehen? Jesus Christ! Kessler, komm in! Ich habe die Schraubung half. Ich habe die Schraubung mit dabei! Wohnt man zu diesem Essen nicht auf mir! Kassel, im hinter uns! Oh, no. Du verdienst eine bessere Zeit als das, Pippa. Oh, no. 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 Blazkowicz, can you hear me? Kessler, listen. Helga's gone. Took the folder with her. She's digging up something beneath the church ruins. Must have been what caused this shitstorm. What's your location? I don't know. Kind of workshop, close to the old town. Oh, no. I don't know. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Oh. Oh, no. Oh, no. Hallo. Herr Kessler, ich muss Sie finden. Woher weißt du, dass Sie noch hier ist? Ich muss an Sie denken, die ganze Zeit. Das werde ich für Sie bitten, dass Sie wiederfinden. Sie sind in Trouble. Ich muss an Sie denken, die ganze Zeit. Das werde ich für Sie bitten, dass Sie wiederfinden. Ich stehe, ich stehe es ab! Ich lade nach! Sie sind in Trouble. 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 You can't go by yourselves. Not with them monsters out there. If I do not go, I might as well let the monsters rip my insides out. I will go up through that hole, and you will help me. I know you will, Mr. BJ. Here. Listen, I can come with you. No, silly soldier man. You will stop Helga. I will be careful. So sorry, Kessler. Wasn't supposed to end this way. I was a kid. We had a monster in our basement. My father said if I'd done wrong, it'd creep out at night and come for me. I tried to do no wrong. But the monster came all the same.